BUSHIDO, ZHO Oder, wie spricht man das richtig aus? BUSHIDO, ZHO, ZHO Das ist wahrscheinlich so ein chinesischer Slang, keine Ahnung BUSHIDO zumindest, hat einen neuen Song Wir haben uns den schon mal angehört Ich weiß gar nicht, ist er ein Newcomer, ist er kein Newcomer, kein Plan Wir hören uns das mal an Wir hören uns das mal zusammen an So, der Clip ist fresh Ich muss zugeben Die Musik von ihm ist so Sehr merkwürdig Sehr merkwürdig Man hat so das Gefühl, er rappt nicht so richtig auf dem Beat Er scheißt auf den Takt Ja gut Ich habe den Potenzial verletzt, wie ich verletze Ich habe keine Ahnung, weil wir uns nicht kennenlernen Ich habe keine Ahnung, weil wir uns nicht kennenlernen Ich habe keine Ahnung, weil wir uns alles erinnern Ich habe keine Ahnung, ich will nicht mit dem Dialog mit dir Ich habe nichts mit dir Das ist meine Auto Ich habe keine Ahnung, ich weiß es nicht mit dem Takt Ich habe keine Ahnung, ich habe keine Ahnung, ich habe keine Ahnung Es war kein Argument so oder kann man das sonst gucken ich glaube ich könnte mal sagen wie der so chartete typ ob er tatsächlich relevant ist im game wenn ich mich zu ihr ins bett liege dann zerbreche ich das bett was okay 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 verstehe Okay. No, he won't go further. Ich bin zusammen mit einer schönen Tat. Sie hat einen großen Arsch. Ja, wer Tat heißt ja eigentlich Gott, also Göttin. Wer das nicht weiß. Oh shit, der Track ist zu Ende. Es geht, es geht. Wir schließen die Wellen mit den Händen der Zeit. Ungewohnt so alleine zu sein. Ein Schlag mit der Wimper, der Himmel ist frei.